You're so full of crazy dreams and fantasies. Wait, what's that behind you? But getting married in June means you'll have a happy marriage. Personally, I think it's a bad sign if you have to rely on a superstition. 沖縄は昔、琉球王国っていう王国だったのよ。 王国って憧れるわ。 私が女王様で、みんな私の前にひれ伏すのよ。 え?お前なんかすぐ追放だって? え?失礼ね? あ、不妙に置かなって。 あ、たまさんの楽しみを作業する。 だよって、お金を飾るよ。 お前のベース specialists。 あと、お休息を忘れる。 あ、いや、それを忘れてるかもしれません。 I kind of expected something to happen during the millennium So I spent all my money in 1999 Imagine my embarrassment when the world didn't end Wasn't that fun? That's it for the download top 10 today But I'm always getting new information So check back soon See you next time Ojalá tuviera una lámpara mágica como la de Aladino para pedir un deseo Pero uno solo es muy poco Porque claro, pediría un montón de dinero Pero tampoco me gusta mucho el tamaño de mis orejas Y quería tener también Muy grande Hello Grime City It's that time again Time for the download top 10 I'm Barbara And here are today's top 10 downloads No need for applause Just send money Wisst ihr was piano bedeutet? Das ist italienisch für leise Die volle Bezeichnung ist Klavichembalo col piano e forte Angeblich Ich bleib lieber bei piano Habla I would like to go to the party So, so Kakutelparty Koka Te知ってる? Zawa zawa Shetetemo Kioumi no aru Kaiwa nanaka Kikitoru koto ga dekirun Nattte Ich kann mich auch über Geld sprechen, wenn ich wo auch gehört habe. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. It's awfully nippy lately, isn't it? I've got an all-season look, so I try not to go out in the winter. Well, I can't afford the gas anymore, so hopefully this tropical music will warm me up. Neulich hat ein Stadtmagazin doch wirklich zu meiner Sendung angemerkt, ich hätte einen angestaubten Musikgeschmack. Was für eine Frechheit! Moderner als meine Musik ist doch nur Musik aus der Zukunft. Die sollten mal diese hypermoderne New Age Musik hören. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, habe ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Some people have been writing in, daring to suggest that my musical tastes are more old age than new age. Ah, what a cheek! Let me tell you, I'm a child of the age of Aquarius. Jazz is definitely the music for classy adults. It's originally a blend of western and african music that originated about a hundred years ago. See, I know my stuff. That's because I'm a classy adult. Ojalá tuviera una lámpara mágica como la de Aladino para pedir un deseo. Pero uno solo es muy poco, porque claro, pediría un montón de dinero, pero tampoco me gusta mucho el tamaño de mis orejas, y querría tener también así muy bien. Nintendo Wi-Fi Connection deもう新しい楽譜をダウンロードした? Ataしの好みで選んだ曲が揃ってるわよ. O uchi deできなくても,DS Stationがあるお店でダウンロードできるわよ. This is a good time of year for traditional Japanese blossom viewing. Get out with your friends and enjoy some Japanese food and drink. And when you do, play this song. I was finally discovered by a talent agent yesterday. But they wanted me to be in a horror film. They said I didn't even need makeup. How rude! Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Are you still up? You must have a lot of free time. Or maybe too many catnaps. Well, there aren't any special messages from me past this hour. Listen to this and go to sleep. Vorrei avere una lampada magica come quella di Aladino. Però un solo desiderio non mi basterebbe. Prima di tutto vorrei dei soldi, poi delle orecchie diverse, poi dei vestiti, poi tanti fidanzati, e poi ancora... This is Barbara, working overtime again on the download top 10. I've always got the latest information here for you. Let's start with today's top 10 downloads. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau, Oh, hi, hi. 今日は誕生日なんだって? あんたの誕生日なんかめでたくもなんともないわ。 私がおめでとうなんていうセリフを言うと思う? ご期待通り言わないわよ。 代わりにこの曲を送ってあげるわ。 五線譜は読めない、音符は苦手っていうあんたたちでも 簡単に曲が作れる機会を仕入れたわよ。 歌うだけで楽譜ができる花歌作曲に 気ままに鍵盤をたたけば楽譜ができる鍵盤作曲よ。 Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Naja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. The word piano means a gentle sound. The original name was... Klavi Cembalo Col Piano A40 Yeah, I'll stick with piano. Sag mal, habt ihr euch echt die ganzen Download-Hits angehört? So viel Freizeit möchte ich auch mal haben. Aber ich denke, ihr habt Glück, dass ihr so viel Zeit mit mir verbringen durftet. Ciao, bis zum nächsten Mal. Jazz is definitely the music for classy adults. It's originally a blend of western and african music that originated about a hundred years ago. See, I know my stuff. That's because I'm a classy adult. 今欲しいものは、アラジンの魔法のランプね。 願い事をひとつだけ叶えてくれるの。 でも、ひとつじゃ足りないわ。 まずお金でしょ? それから美貌に。 でもって痩せたいし。 それから... Did you just listen to the entire Download Top 10? Wish I had as much free time as you do. Still, at least you've got to spend all this time with me. See you next time. And check back soon. It's time for all the kids to go to bed. If you've got no worries, you've got no excuse for not being able to sleep. Here, listen to this. It'll send you right to sleep. Okinawa音楽は、ドレミファソラシドのレとラを抜くのが特徴なの。 試しに、フリー演奏のピアノ演奏で、ドレミファソラシドのレとラを抜いて弾いてみて。 どう? Okinawaっぽいでしょ? Sagt mal, habt ihr euch echt die ganzen Download-Hits angehört? So viel Freizeit möchte ich auch mal haben. Aber ich denke, ihr habt Glück, dass ihr so viel Zeit mit mir verbringen durftet. Ciao, bis zum nächsten Mal. Willkommen zurück zur Midnight Hour, wieder mit DJ Barbara Mikrofon. Ist es nicht schnucklig, wie treuergebene Zuhörer willenlos meinen Worten lauschen? Wir halten uns gar nicht lange auf. Los geht's mit unserem ersten Song. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Na ja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Bestimmt findet ihr Ruhe entspannend, oder? Totale Stille kann aber den umgekehrten Effekt haben, hab ich gehört. Manchen Leuten kann man es auch nie recht machen. Na ja, diese ruhige Musik ist hoffentlich genau richtig. Das ist es, was ich聞きながら受験勉強してる人なんているのかしら. Ja, du bist ja, du bist ja. Na ja, du bist ja. Aber, ich weiß nicht, dass du so nicht. Du bist ja nicht. Ich weiß nicht, aber wenn du so nicht, wenn du so nicht. Ich weiß nicht, wenn du so nicht. Ich weiß nicht, dass du so nicht. Nice to see you back. It's time for the download top ten. We've got some rocking songs lined up for today. Let's start with today's top ten downloads. Arrabian Night Wenn ihr eine Jam Session spielt, könnt ihr auch den Gesangspart übernehmen. Wählt einfach den Melodiepart aus und dann, ob ihr singen wollt oder nicht. Wenn ihr Singen üben im Singenmenü wählt, könnt ihr eure Gesangskünste verfeinern. Ich würde gerne eine Magische Lampen haben, wie ein Maladin. Ich habe so viel Willen gemacht, bereits von Geld zu Gogo, dann von schönen Ereignen, und dann auch von Unabhängig, also von Unabhängig. Ah, ja, und ohne Unabhängig. Mit future. Te doy la bienvenida a lo más descargado con DJ Barbara. Me alegra que nos escuches una vez más. ¿No tienes nada mejor que hacer? Pues te esperamos con las últimas novelidades. Ahí van las 10 mejores descargas del momento. Das ist Barbara. Working overtime again on the Download Top 10. I've always got the latest information here for you. Let's start with today's Top 10 Downloads. Salve, abitanti di Hostilia. Benvenuti al primo show di Note al Top della vostra Barbara. Sempre informati sull'ultima unità con la Nintendo Wi-Fi Connection. Ed ecco la classifica dei dieci brani più scaricati. Don't you think it's easier to hear distant sounds at night? Apparently it's because the earth's surface is colder. Don't ask me how that makes it easier to hear things. Oshare na otona no ongaku to iえば jazzoよね? Jazzo wa seeyou no ongaku to africano ongaku ga kumiyawasatte umareta ongaku nandatte.